Auch 2018 haben wir wieder neue Kurse für euch. 4 davon stellen wir euch jetzt mal vor. Ich gebe den Nordic Walking Kurs. Da erlernen wir Schritt für Schritt die Technik des Nordic Walkings, sprechen über die präventiven Ziele und machen zwischendurch auch Übungen zu Gleichgewicht, Koordination und Kraft. Der Kurs ist für alle, die Spaß an der Bewegung im Freien haben. Mitzubringen sind Nordic Walking Stöcke und wetterfeste Kleidung. Der Kurs findet immer donnerstags von 10 bis 11 Uhr statt, startet am 1.3.2018 und es sind insgesamt 10 Termine. Das Gute an dem Kurs ist, dass die Krankenkasse diesen auch bezuschusst. Also meldet euch fleißig an, ich freue mich auf euch! Ich mache den Kurs für das Ganzkörpertraining, das werden Zirkeltraining-Übungen sein, viel mit dem eigenen Körpergewicht auf der Matte. Ja, das ist ein 8er Kurs, fängt am 1.2. an, ist dann jeden Donnerstag von 18 bis 19 Uhr. Ich freue mich, wenn ihr dabei seid. Zum Beispiel haben wir den Babymassagekurs für euch, der startet am 29. Januar, immer montags von 10 bis 11. Und herzlich willkommen sind alle Mamas und Papas mit ihren Babys. Die Kinder sollten mindestens 4 Wochen alt sein und dann ungefähr bis 6 Monate alt. Also wenn sie wegkrabbeln, wird es langsam schwierig, ist noch machbar, aber besser ist, wenn sie noch nicht das Krabbeln erlernt haben. Die Eltern erlernen Massagegriffe aus der indischen Babymassage. Die fördert die Bindung zwischen Eltern und Kind. Und wenn eure Kinder zappelig sind und unter Bauchschmerzen leiden, zeigen wir euch auch die richtigen Griffe. Meldet euch an. Im Anschluss an den Babymassagekurs startet der Kurs Buggy Workout. Der ist für alle Mamas geeignet, die nach der Geburt ihres Kindes wieder in Form kommen wollen und zur alten Fitness zurückgelangen möchten. Wir walken mit dem Kinderwagen und euren Kindern um den Rubbenbruchsee, also wunderschöne Kulisse. Genau, also ihr werdet walken, schnell laufen und dann machen wir immer um den See rum 3 bis 4 Stationen, je nachdem wie dann eure Fitness ist, wo wir dann auch Übungen machen, Beckenbodengymnastik, Krafttraining, Eigenübungen für den Rücken, um die Beine zu stärken. Ein bisschen Dehnübungen, genau, und ihr könnt euch austauschen mit den anderen Müttern. Viele unserer Kurse werden übrigens auch von euren Krankenkassen unterstützt. Wir beraten euch gerne.